Ein herzliches Willkommen zum Podcast Inspirierendes aus Theologie und Kirche. Heute geht es um das Thema Chorleitung mit Leidenschaft. Und meine Freude ist riesig, dass ich einen leidenschaftlichen, einen begeisterten, einen erfolgreichen Chorleiter bei mir haben darf. Herzlich willkommen, Hans-Rudi Kempfen. Gleichfalls, danke vielmals, dass ich hier sein darf. Danke, dass du dir Zeit nimmst. Jetzt mache ich etwas ganz Schwieriges, Hans-Rudi. Ich versuche dich vorzustellen. Also ich probiere es, denn da ist so viel zu sagen. Hans-Rudi Kempfen studierte Sologesang, Chorleitung und Orchesterdirektion am Konservatorium in Bern. Später Musikwissenschaft und Pädagogik an der Universität Bern. Verschiedene Meisterkurse im Ausland ergänzten seine Ausbildung. Lange leitet er das Oberwalliser Vokalensemble, den Oberwalliser Lehrerchor und die Oberwalliser Singschule. 1992 wurde er als erster Walliser zum Musikdirektor von der Stadt Brieg. Hier ist er auch tätig für Kirchenchor und den Männerchor Brieg. Hans-Rudi Kempfen ist Fachberater für Musik beim Erziehungsdepartement des Kantons Wallis. Unter anderem war er Juror in vielen europäischen Ländern bis nach Asien. Als Gastdirigent war er oft im Ausland tätig. Als Präsident von Europa Cantat Schweiz und der Musikkommission der Schweizerischen Chorvereinigung prägte er über 12 Jahre das schweizerische Chorwesen. Er ist Leiter vom Schweizer Jugendchor. Er war mit verschiedenen Chören Preisträgern an nationalen und internationalen Wettbewerben. Hans-Rudi, das ist jetzt nur eine kleine Auswahl. Ich könnte noch viel, viel mehr sagen. Du sagst, ach, das hätte ihr vielleicht jetzt noch sagen können. Aber es zeigt, was für ein riesiges Panorama, was für eine Erfahrung. Darf ich etwas ergänzen gleich? Gerne, gerne. Ja. Also, ich bin nicht mehr Musikdirektor, ja. Da bin ich dann in Brieg, ich bin pensioniert. Und den Schweizer Jugendchor habe ich eben 25 Jahre als künstlerischer Leiter geleitet, habe ich mich auch zurückgezogen. Jawohl. Und ich bin auch nicht beim Staat als Fachberater, das habe ich gemacht eben bis zu meiner Pensionierung. Jawohl. Nur damit das es doch präzise ist. Damit wir auf das Allerneueste sind. Ja. Aber es stimmt, man hätte noch viel mehr Spannendes sagen können. Gehen wir mal an den Anfang zurück, zu deiner Kinder- und Jugendzeit. War das von deinem Elternhaus vorbestimmt, dass du so musikbegeistert gewesen bist? Ist das genetisch in der Familie Kempfen? Ja, ganz sicher. Ich bin ja ganz in der Nähe von hier aufgewachsen, in Außerberg. Und mein Vater hat selber sehr gerne gesungen, gepfiffen während der Arbeit. Er war Schlosser, hatte seine eigene Werkstatt mit der Zeit. Und dann hat er immer Musik gemacht und wir dazu mal noch in den 60er Jahren waren 3 Kinder, vor allem mein Bruder und ich, geholfen dort. Und er hat seine Lieder gepfiffen, seine Arien gepfiffen. Er war sogar einmal bei einer Schweizer Meisterschaft im Pfeifen, also mit dem Mund pfeifen. Spannend, dass es das gibt. es gab es dazu mal, kam sogar noch am Fernsehen und ist dort in den Finale gekommen. Er war auch bekannt dafür in Außerberg. Die Leute haben gesagt, dass niemand so viele Lieder auswendig kennt wie er. Da muss ich sofort schon sagen, ich kann das überhaupt nicht. Ich kann die Lieder, die Texte nicht behalten. Ich behalte die Musik aber nicht, die Texte. Und auch Mütter von meiner Mutter, die war ja eine Innerschweizerin, darum heiße ich Hans-Rudi und nicht Hans-Rüedi. In dieser Familie mütterlicherseits wurde viel gejodelt, auch es ist sicher genetisch bedingt und dann noch die Tradition. Wenn man zum Beispiel in Außerberg aufwuchs, dazu mal vielleicht noch mehr als heute, gerade vom Singen her, da hat man in der Wirtschaft, also im Restaurant noch gesungen. Auch wenn man nicht so viel Alkohol hatte, durfte man noch singen, das dürfte man heute kaum noch. Und es wurde gesungen in den Kellern. Man muss sich vorstellen, zu meiner Zeit war noch in jedem Keller ein Fass mit eigenem Wein. Und wenn das Restaurant geschlossen war, auch manchmal nachts, dann hat man dort die Feste weitergeführt und gesungen. Und aus dieser Tradition bin ich schon sehr geprägt worden. Also
du bist vorgeprägt von der Familie her, von mehreren Seiten. Und wie kamst du dann von der Musik speziell zur Chorleitung? Was hat dich da begeistert, damit anzufangen? Ich muss sagen, dass ich habe ja zuerst das Lehrerseminar besucht, weil ich von meinem Bruder, der 3 Jahre älter war, schon wusste, im Lehrerseminar wird am besten Musik gemacht vom ganzen Wallis. Jawohl. Ich habe mich zwar auch für Naturwissenschaften interessiert, ich habe sehr viel Schach gespielt und Schach ist ja auch in der Nähe von der Mathematik und der Musik. Oder umgekehrt gesagt, die Mathematik ist sehr nahe auch beim Schachspiel und bei der Musik. Und darum habe ich eben dann das Lehrerseminar besucht. Dort gab es einen fantastischen Lehrer, für mich dazu mal einer, neben Eugen Meyer, der hier in Visp war, der Musikdirektor, den ich 3 Jahre in der Sekundarstufe als Musiklehrer haben durfte, ging ich dann eben zu diesem Oskar Lacker. Übrigens, vielleicht für die Leute, die aus Deutschland das hören, einige kennen noch den ganz berühmten Basten Peter Lacker. Das war ein weiterer Verwandter von diesem Oskar Lacker. Das war ein Gommer und der Peter Lacker ist eigentlich hier in Visp aufgewachsen. Der war in Berlin an der Oper und ist dazu mal auch am Fernsehen sehr berühmt geworden, auch wie er russische Lieder gesungen hat und so fort. Also ich war am Lehrerseminar 5 Jahre, dort wurde intensiv Musik gemacht, bis zu 10 Stunden pro Woche. Man konnte auch noch irgendein Kernfach Musik nehmen. Ich habe schon begonnen, dort Chöre zu leiten, einfache Sachen mit meiner Klasse und so weiter. Wir haben viel gesungen. Und ich wollte eigentlich Germanistik studieren. Mein Traum war, Regisseur zu werden. Also was ganz anderes, aber es könnte mit Musik zu tun haben. Ja, wenn man das ganze Schauspieler und so weiter. Okay. Weil ich wusste schon, ja, als Schauspieler, das so einen Traum habe ich nicht, aber Regisseur könnte ich mir ja vielleicht doch vorstellen. Und dann hat mir dann dieser Oskar Lacker gesagt, aber so wie dein Bruder das nebenbei macht in Basel, geh doch auch und melde dich, ja, wir kennen da dieses Konservatorium in Fribourg oder in Bern, geh dort und melde dich an. Und ich habe dort die Aufnahmeprüfung gemacht, kam gleich in den Vorchor und in dieses Vorstudium hinein. Und nach einem Semester haben sie gesagt, ja, Sie müssten unbedingt hier bei uns bleiben. Und so bin ich dann fast wie die Jungfrau zum Kind, bin ich dann zur Musik gekommen. Dann habe ich zuerst Sologesang studiert, auch etwas Orgel gemacht, weil ich wollte ins Wallis zurückkommen und ich habe keine Illusion gehabt, mich hier als Solosänger, mein Leben hier zu verdienen. Das wäre nicht möglich gewesen. Und bald einmal gab es dann noch diese Ausbildung Gymnasiallehrer, das hat mich sehr fasziniert, für Musik, eine ganz spezielle mit anderer Universität und vom Konservatorium angeboten und anerkannt. Und dann habe ich dort mit Chordirigieren begonnen und dann hat der Leiter gesagt, ja, Sie müssen das unbedingt professionell machen, respektive auch dieses Studium machen. Und so bin ich dann schlussendlich bei der Chorleitung gelandet. Bei der Chorleitung darf ich mal laienhaft jetzt fragen, so als musikalischer Laie, ist da ein großer Unterschied, wenn man Chorleiter oder Orchesterleiter ist? Es ist ein großer Unterschied. Ja. Und ich würde sogar sagen, normalerweise die allerbesten Orchesterleiter haben Mühe mit einem Chor weniger zu leiten, aber damit zu arbeiten, weil sie einfach von der ganzen Stimmung und so weiter verstehen. Und umgekehrt gibt es viele Orchester, die nicht gerne mit einem reinen Chorleiter arbeiten, weil er einfach die Technik nicht hat, sie wirklich zu führen, dass sie wirklich auch zusammen sind. Und darum, zum Beispiel bin ich ja auch in Verbi oder in Zermatt Festival angestellt. Ich studiere mit meinem Vokalensemble, mit dem erweiterten Vokalensemble diese Werke ein, damit das den berühmtesten Dirigenten der Welt wie Zubin Mehta, Charles Dutoit und so weiter dann kommen und einen präparierten Chor vorfinden und diese großen Werke dann auf die Art aufführen. Also es ist ein wesentlicher Unterschied. Ja. Ich habe auch in Ungarn eine Zeit lang, unter anderem auch in Südtirol oder eine Zeit lang für die Schweizerische Chorvereinigung Orchesterleitung gegeben für Chorleitung, damit dass man wenigstens so das Fundamentale, eine Basis bekommt, damit dass die Instrumentalisten nicht ganz verloren sind, wenn sie mit einem reinen Chorleiter dann eine Aufführung bestreiten. Das ist so interessant, Hans-Rudi, dass du das erzählst. Das war mir nie vorher bewusst, aber
Es ist schlüssig. Du, sag mal, neben der musikalischen großen Begabung, die du ja hast, was brauchst du denn noch für Voraussetzungen, um ein guter Chorleiter zu werden? Das Wesentliche ist schon die Beziehung zum Singen. Ja. Ich habe ja jetzt auch etwa fast 30 Jahre eine Ausbildung gemacht hier im Oberwallis. Das gab dann das sogenannte Zertifikat CH1 für Chorleitung, Ja. ein nicht professionelles Diplom. Jawohl. Und darum habe ich dort eingeführt, dass alle Sologesang besuchen müssen, mindestens 3 Jahre, Jawohl. wenn sie nicht schon eine sehr gute Voraussetzung haben, weil das ist die Grundlage, vor allem mit Laien zu arbeiten. Jawohl. Das ist etwas anderes, wenn ich einen professionellen Chor habe, den muss ich nicht die Technik beibringen, aber allen anderen, selbst den semiprofessionellen Chören, braucht es a. ein tiefes Verständnis, wie singe ich ein Werk, Ja. und wie muss ich die verschiedenen Stile dann auch musikalisch gestalten. Ja. Das ist das eine, das Sängerische. Ganz wichtig, jawohl. Dann das zweite ist natürlich, man sollte wenigstens einen Grund an der Basis haben vom Klavierspiel. Ja. A, dass man sich die Werke erarbeiten kann. Ja. B, aber auch, damit dass ich den Leuten helfen kann. Weil wir haben ja nicht nur eine Stimme, wir haben dann normalerweise im Chor 4 Stimmen. Genau. Ist das so meistens absolute Minimum. Oder vielleicht 3 Stimmen in einem Frauenchor. Und dann muss ich das von der Harmonie her, muss ich mir selber das aneignen können. Und da ist das Klavier natürlich ideal, weil dort kann ich mehrere Stimmen gleichzeitig spielen. Ja. Und ich kann auch den Chor so harmonisch stützen. Darum ist das Klavierspiel sehr wichtig. Aber dann auch, wie du gesagt hast, Ja. das Musikalische kommt dann dazu. Ja. Und vor allem, was ja dann schlussendlich das Tollste ist, die Interpretation. Das Textverständnis. Ja. Das ist ja das Tolle, was wir im Chor haben. Wir haben einen Text noch zusätzlich zur Musik, was zum Beispiel der Pianist, der Trompeter, das Orchester normalerweise nicht hat. Sie haben höchstens vielleicht einen Titel, Ja. dass sie wissen, um was geht es jetzt Ja. in der Musik. Und wir Sänger, wir im Chor, haben ständig einen Text und das bildet dann die Grundlage natürlich auch der Interpretation. Und das macht so kreativ und spannend zu sagen, was lege ich hinein in diese Interpretation? Richtig, das ist das wirklich, das ist das Faszinierende, Ja. was mich, ich habe ja vorher gesagt, und da sind wir wieder nahe beim Regisseur, ich kann etwas interpretieren, aus diesem Text gestalten. Ja. Und insofern bin ich wie ein Schauspieler, der einen Text hat und das dem Publikum rüberbringen muss, darf. So haben wir noch die Musik zusätzlich zum Text, die Harmonie, der Rhythmus und viele andere Parameter der Musik sind vorgegeben, aber ich darf dann meine eigene Interpretation und das Spannende, was ich sogar noch im Moment spüre, und das ist sehr wichtig, und da komme ich wieder ein bisschen zurück, was muss ein guter Chorleiter können? Er muss aus dem Herzen heraus, aus dem Gefühl heraus, dann spontan noch Musik machen. Sonst können wir ja heute eine CD ablassen, ganz auf der mechanisch, Kirche so. und so fort, Ja. mit den besten Interpretationen, aber das Live-Erlebnis ist wie überall im Leben immer das Beste. Ich spüre einmal mehr deine Begeisterung, deine Leidenschaft für die Chorleitung. Ich spüre die Freude daran. Was sind denn, pauschal gesagt, die Freuden und die Herausforderungen bei der Chorleitung? Wo sagst du, da denke ich mit Freude dran, du hast es schon antönen lassen, aber wo sagst du, das sind aber auch die Herausforderungen? Also, fangen wir mit den Freunden an. Ja. Es ist sicher einfach das Erlebnis im entscheidenden Moment, wenn dann das Werk steht, sei es jetzt mit dem Chor, mit dem Orchester, dass ich dann das gestalten darf. Ja. Aus dem heraus, was ich spüre. Das ist ja immer ein langer Prozess. Ja. Scholte hat einmal gesagt, für ein einziges Ja, das Ja im Konzert, muss ich vorher als Leiter 99 Nein sagen. Natürlich ist es ein bisschen übertrieben, aber es ist effektiv auch bei mir so. Ja. Bei mir kommt immer wieder, ja, schon gut, aber. Also für dieses Ziel zu erreichen, müssen wir
einen kürzeren, längeren Prozess hindurchgehen, damit das Werk zu einem tollen Erlebnis wird. Also Geduld ist wichtig. Die ganze Ausdauer ist sehr wichtig. Es braucht vor allem auch sehr viel psychologisches Gespür. Ja. Und da scheitern nicht wenige Musiker manchmal, die sehr gut sind, aber dann schlussendlich das Gespür, das sind ja Menschen, die kommen von der Arbeit, sind alles Individualisten. Ja. Es hat auch ein bisschen egozentrische Leute. Es gibt auch gerade noch mehr deren, die bescheiden sind, die sich zu wenig zutrauen. Ich kann ja das sowieso nicht, das Werk ist zu schwer und so fort. Mit all diesen Sorgen, die in diesen Köpfen in diesem Chor sind, muss ich umgehen können. Und ich sage auch mit über 40 Jahren Erfahrung, sage ich manchmal meinem Chor, es ist nicht leichter geworden, im Gegenteil. Ja. Ich will es ja sehr gut machen. Ich will das Werk auswählen, dass es so einigermaßen dem Level des Chores entspricht. Aber das Level des Chores, das sind ja ganz verschiedene Leute. Ja. Die Besten möchten schwierige Werke machen. Oder es gibt auch solche, einige, die sich manchmal überschätzen. Die denken, ja, der Chorleiter muss doch sehen, dass ich das Werk eigentlich schon sehr gut kann. Und so fort. Und auf der anderen Seite muss ich auch die mitnehmen, die langsamer sind, die vielleicht weniger Grundlagen haben beim Singen, beim Notenlesen und so fort. Und diese Mitte zu finden, das Werk, das gerade für diesen Chor in dem Moment das Beste ist und dazu noch meinem Anspruch auch genügt. Ich könnte mich nicht damit zufriedenstellen, wie es heute doch auch oft, gerade auch in der Kirche gemacht wird, dass man nur so populäre Werke sind, die aber harmonisch nicht so viel hergeben. Ja. Und zusätzlich, und jetzt kommt noch das auch ganz Wesentliche, ich muss auch an das Publikum denken. Ja. Denn der Chorleiter, der nur an sich denkt und jetzt will ich endlich mal diese große Passion machen, das steht da oben bei mir auf meiner Repertoireliste und nicht denkt an den Chor, aber vor allem auch an das Publikum. Ich muss ja dann diesem Werk auch noch gerecht werden. Wenn alle drei zufrieden sind, für mich zuerst, der Chorsänger, an ihn muss ich zuerst denken. Wenn ich ihn überfordere oder unterfordere, bringt es nichts. B, an das Publikum, denn die sollten auch begeistert sein. Und schlussendlich auch ich muss noch dazu stehen können zum Resultat. Wenn diese drei Faktoren dann stimmen, dann bin ich am glücklichsten. Aber dafür braucht es eben viele Nein oder viele Aber, bis wir dahin kommen. Ein Außenstehender beginnt zu ahnen, was für eine Arbeit, was für ein gewaltiges Feld da bearbeitet werden muss. Du bist Psychologe, du bist Motivator, du bist Diplomat, du bist vielleicht sogar eine Art Seelsorger, um alles zusammenzuhalten. Also wirklich Chapeau, Hut ab. Folgendes Zitat: Es gibt keine schlechten Chöre, es gibt nur schlechte Chorleiter. Zitat von Kurt Thomas, ein Komponist, ein Musikpädagoge und ein Herausgeber eines dreibändigen Werkes für Chorleitung. Stimmt das? Also es ist ja ziemlich hart. Es gibt keine schlechten Chöre, es gibt nur schlechte Chorleiter. Die ganze Last der Welt dem Chorleiter aufzuerlegen. Was sagst du dazu? Erstens muss ich sagen, dass es eines der bekanntesten Werke für Chorleitung ist, das ich ganz am Anfang von meinem Studium dann kennengelernt habe. Wird auch heute noch aufgelegt, immer wieder neu? Genau, obwohl es heute viel, viel mehr Literatur dazu gibt, als noch zu Beginn meines Studiums. Ja. Aber er hat eigentlich recht. Natürlich ist es wie immer ein bisschen überspitzt formuliert. Aber es ist nicht so, wenn ich ja 5 Chöre auch noch jetzt habe, es ist nicht so, dass ich jeden Chor auf das gleiche Level bringe. Ja. Aber ein guter Chorleiter holt aus jedem Chor Entscheidendes heraus, dass er es 1, 2 Level höher bringen kann. Ja. Und ein schlechter Chorleiter, und das habe ich oft erlebt, kann innerhalb von 1, 2 Jahren einen Chor, der auf einem guten Level ist, auch wieder leider auf die schiefe Bahn bringen. Und dass die Leute keinen Spaß mehr haben
auch wieder erlebt, dass sich sogar der Chor auflöst. Ja. Weil plötzlich die Leute haben keinen Spaß mehr und wollen nicht mehr in die Probe kommen. Also eine riesige Verantwortung in der Chorleitung. Es ist effektiv so. Und zum Glück haben wir doch immer wieder auch Leute, die diesen Weg wählen und sich zum Chorleiter ausbilden lassen, gerade auch im Amateurbereich. Das Gefährliche ist heute ein bisschen, dass, ich muss sagen, die Chorleiter heute, die Chorleiterinnen, ich meine natürlich immer beide, bekommen heute ausgezeichnete Ausbildungen, gerade auch im deutschen Raum, in Deutschland. Nämlich die Chorleitung zusammen mit der ganzen Pädagogik und Psychologie, die wir angesprochen haben, schön zu verbinden, aber auch zum Beispiel in der Schweiz. Nachteil, Sie möchten heute gleich schon einen semiprofessionellen Chor dirigieren, wo mit jungen Leuten, die sehr gut schon eine gute Grundausbildung haben, die sehr gut Platz im Blatt lesen, man kann 2 Wochenenden machen und dann ein Projekt auf einem hohen Level darbieten. Das möchten Sie auf diese Art. Ja. Aber damit verlieren wir die Chorleiter, die wirklich auch an der Basis arbeiten wollen. Und wenn man das im ganzen deutschsprachigen Bereich jetzt gerade auch sieht, wie in Österreich, Deutschland und der Schweiz, wo es doch gerade auch in Deutschland und Österreich mehr noch als in der Schweiz hervorragende viele Chöre hat, auch sehr gute Amateurchöre hat, braucht es auch die Chorleiter, die bereit sind, an dieser Basis auch mit dem einfachen Chor zu arbeiten. Das ist so wesentlich. Ja. Und das war mir auch von Anfang an, dann wollte ich ins Wallis zurückkommen, so wichtig, dass ich in Dortmund mit einem einfachen Chor begonnen habe, später in Naters und dann in Brieg. Natürlich, Brieg hatte schon über 50, 60 Jahre einen professionellen Chorleiter vorher. Da kann ich noch anders aus dem Vollen schöpfen. Was aber nicht heißt, dass das Vergnügen mit dem einfachen Chor, jetzt in Dortmund zu arbeiten, dass das nicht mindestens so groß ist, wenn ich die so weit bekomme, dass sie selber Lust haben, sogar eine Bach-Kantate zu machen. Super. Oder ein Furrequiem aufzuführen. Ja, also die Befriedigung ist auf beiden Seiten. Für dich dann als Chorleiter und für den Chor im Dorf, der Stück für Stück sich weiterentwickelt. Du hast von der Basis gesprochen, von den jungen Leuten. Hans-Rudi, bitte verrate uns jetzt ein Geheimnis. Wie schaffst du es immer wieder, Jugendliche für die Chorarbeit zu gewinnen, Kinder und Jugendliche? Wie machst du das? Also ich glaube, auf der einen Seite ist das in mir drin. Ich wollte ja Lehrer werden und ich war ja Lehrer. Eben. Und ich habe auch in Chida, ganz in der Nähe von hier, Genau. ein Jahr unterrichtet. Erstens muss es eine Leidenschaft sein, mit Kindern und Jugendlichen zu arbeiten. Die spüren das dann auch. Die spüren, wenn du selber nicht das Feuer in dir hast, dann kannst du das in denen nicht wecken. Wenn du es aber hast, ist es besonders fantastisch. Erstens, sie sind so spontan. In einem Erwachsenenchor zeige ich etwas vor und es gebe 100, ich sage oft 120% hinein und ich bin froh, wenn da so 60-70% kommt. Und bei den Kindern, auch wenn sie mich nicht kennen, auch wenn ich nur eine Stunde in einer Klasse bin, da kommt manchmal, ich gebe 120% hinein, wie ich das gewohnt bin, und es schlägt mir 140% zurück. Was für ein inspirierendes Beispiel. Es ist so großartig und die Kinder sind wirklich so viele begabte Kinder, auch musikalisch. Da ist so viel herauszuholen und sie sind schneller als wir Erwachsenen, zum Beispiel im Textlernen. Ich habe am Anfang gesagt, ich selber kann die Texte nicht so gut behalten. In der Singschule singen wir manchmal in einem einzigen Programm 7 verschiedene Sprachen, von Hebräisch, nicht nur Englisch, auch Französisch und so fort. Diese Kinder, selbst solche, die noch kein Englisch haben oder von Hebräisch wie ich nichts verstehen, ich höre das einfach oder ich habe Kollegen, Freunde in Israel, die mir das auf Band sprechen. Großartig. Diese Kinder können das aber nach 2, 3 Proben können die das schon auswendig. Und sie haben sogar Riesenlust. Also da können wir wieder dieses Keshet singen, ein Friedenslied aus Israel. Sehr schön. Das ist eben diese Arbeit. Und man kann, ist so spannend und man kann gerade auch diese Kinder, wenn sie wollen, wenn
sie müssen schon auch wollen und sie haben auch mehr und weniger Begabung. Aber wenn sie dann wirklich wollen, wenn man sie motivieren kann, können sie in kurzer Zeit Unwahrscheinliches leisten. Ich habe auf der einen Seite dieses semi-professionellen Vokalensemble und auf der anderen Seite diese Singschule. Ja. Aber ich bin vielleicht anders als gewisse Chorleiter das denken. Ich kann auch mit diesen Jugendlichen und Kindern auf einem sehr hohen Level Musik machen. Das heißt zum Beispiel, aus dem Moment heraus, im Konzert noch, spüren Sie, jetzt will er ein Crescendo haben, Ja. er will dieses Wort noch mehr betonen Jawohl. und so fort. Und dann zeige ich das und die Kinder, die spüren das unwahrscheinlich. Schon allein durch deine Bewegung, durch deinen Habitus Genau. überträgt sich das. Natürlich braucht das viel Zusammenarbeit auch. Ja. Das kommt dann nicht von heute auf morgen. Aber man kann auch mit Kindern und Jugendlichen unwahrscheinlich toll Musik machen. Ja. Und die spüren diese Musik dann schlussendlich auch. Ja. Also man muss nicht denken, ja, jetzt sei es jetzt ein Bach-Choral und so weiter, der auf der einen Seite hier vielleicht einen schwierigen Text hat, eine schwierige Harmonie. Die können das auch trotzdem intuitiv unwahrscheinlich schön machen. Das ist das Faszinierende daran, an dieser Arbeit. Und ich habe ja 1994 gleichzeitig die Singschule Oberwallis gegründet, weil es hier im Oberwallis schon seit meinem Gedenken nie mehr als ein halbes Dutzend Kinderchöre hatte. Und auf der anderen Seite den Schweizer Jugendchor gegründet, weil ich in Barcelona am Festival war und von Rheinland-Pfalz diesen Jugendchor sah. Und dann habe ich gedacht, so etwas müssen wir doch in der Schweiz machen, weil das ist ein Bundesland, dann muss doch das in der Schweiz so auch gehen. Ja. Und dann habe ich diesen Schweizer Jugendchor zusammen mit Pascal Meyer, einem Westschweizer Kollegen, gegründet. Und daraus ist bald heraus wieder einer der besten Jugendchöre in Europa entstanden. Ja. Diese Leidenschaft damit das Leute überhaupt noch singen und dass man die Kinder zum Singen bringt, das ist zu wesentlich. Ja. Denn wenn sie bis 20 nie ein tolles Verhältnis zum Gesang gefunden haben, dann wird es schwierig. Ja. Oder es ist dann so, dass sie nur noch Musik konsumieren. Passiv, ne? Passiv und leider dann das Tollste, nämlich selber Musik zu machen, zu dem nicht mehr kommen. Also das Wichtige ist so, an der Chorkultur zu arbeiten, in der Region, an der Basis und darüber hinaus.